So, herzlich willkommen, Just Drink TV, neue Ausgabe. C'est une nouvelle édition de Just Drink TV. Wir sind an einem Standort, den ihr nicht unbedingt kennt. Mit der Eismeister, es gibt so ein ganz spezielles Museum. Oui, il y a un musée du HCBN du côté des responsables de la glace de la Tissot Arena. So, Lubo, wir sind jetzt mit Sachen, die sehr alt sind. Ich muss sagen, das ist auch schon fast ein Teil von einem Museum. On a un ancien logo, mais ganz komische Plakat, ganz kurz. Um was geht's, Lubo? On voit ici qu'on a des vieux trucs là du HCBN. C'est quoi? Ja, das wir haben gebracht vom alten Stadion. Das war im Stellplatz, einfach Rauchen verboten. Ok, donc effectivement, vous le savez peut-être qu'il était interdit de fumer dans l'ancien stade. Ça jouait jamais. Das würde also nicht rauchen im alten Stadion ist nicht möglich gewesen. Lubo, wir gehen jetzt raus. Ich glaube, die Idée ist, dass wir einfach jetzt einmal ein Museum sehen. Alors, Lubo, tu as eu l'idée à un moment donné de te dire que j'aimerais faire les archives un petit peu du HCBN. Du hast einmal gesagt, hey, warum nicht einmal alles, was EHC Biel anbelangt, archivieren. Und das ist, glaube ich, hier der Start gewesen. Je pense que tu as donné le point de départ, en fait, de ce musée. Ja, wir haben daneben dran eine Allee von Roger Federer, dann wir haben zusammen geredet und gedacht, wir machen auch so Eismeister-Allee. Und das hat angefangen hier bei dem großen Bild, wo sind alle Eismeister drauf, und dann hat das weitergegangen mit dem Foto von EHC-Mannschaft und viele verschiedene Geschenke, des foulards, des fagnons, des posters, etc. Alors juste l'historique, c'est que il y a eu l'inauguration de l'allée Federer, Roger Federer, ils se sont dit, tiens, nous on a aussi une allée, ici, l'allée des Eismeister, genau, c'est l'allée des responsables de glace de la Tissot Arena, et ils se sont dit, tiens, on va faire la même chose. Dominique, du bist auch einer, der irgendwie so ein bisschen, Emotionen zeigt, wenn du das Ganze siehst. Alors, quelles sont tes émotions? Quel est le Highlight de cette allée pour toi? Was ist für dich, die grösste Erinnerung, sag jetzt mal? Für mich die grösste Erinnerung ist sicher hier hinten Anken, Steinecker, die Dress, die Liebli. Das finde ich sehr cool, dass wir solche bekommen. Das ist sicher immer émotional, wenn man so etwas sieht, ja. Effectivement. Donc, vous voyez ici dans cette allée, on a par exemple ici un maillot, c'est un ancien maillot, signé en plus par le numéro 11 de l'époque, Steinegger, et bien sûr, ici la légende, le 30 avec Olivier Anken, avec un maillot original qui a été signé par toute l'équipe à l'époque. Eben, man sieht auch hier, und ja, Claudio, unser Kameramann, kommt auch gerade mit mir, man sieht wahnsinnig viele Sachen. Man sieht ein bisschen Ranglisten, man sieht Poster, donc on voit des anciens maillots, avec ici le fameux maillot de l'époque avec je dirais avec une mascotte de l'époque, mais c'est ebenfalls sehr viel grosse Zeitausschnitte. C'est vrai qu'on a aussi passablement d'articles de journaux. Dominique, fehlt noch hier etwas? Est-ce qu'il manque encore quelque chose où vous dites, ça on a absolument besoin, das brauchen wir noch, und was könnten wir für einen Appell machen? Ja, es fehlt ganz sicher etwas, und zwar ein riesengroßes Poster vom Schweizer Meister. D'accord, donc ça c'est peut-être de la musique d'avenir, mais effectivement, il peut manquer un immense poster d'un nouveau titre de champion suisse, peut-être à la fin de cette saison. Je pense auf die Seite, Lupo, die brauchen sicher noch die Leute, von wo kommt das Ganze, also die ganze Kollektion? Sind viele Bilder, das ist speziell, ich habe das lange gesucht, die neue, wo ist von neuem Stadion, die habe ich mit dem Zeit gekommen, aber schwierig war mit der alten, und das ich habe lange gesucht, und plötzlich eine, wie sagt man dem, eine Funk oder so bekommen. Die alte Poster hat noch der alte Eismeister, ich muss das stunden, Alfred Steinecker. Und ich habe nachher die von ihm genommen. Einzige war, er hat gesagt, er könnte mir die nicht schenken. Dann ich habe die alle kopieren, und dann ich habe die kopiert und was ausdrucken, und dann sind das. Ok, donc pas simplement de travail aussi, puisque j'ai reçu du matériel un petit peu de gauche, de droite, d'anciens joueurs du HCBN qui leur ont donné du matériel respectivement mis à disposition pour faire des photocopies eux-mêmes et les mettre ensuite sous carte. Wir können sagen, Dominique und Lubo, die Idee wäre, wenn die daheim noch etwas hätten als Archiv, bringt doch das im Sekretariat vom HC Biel. Si vous avez également des archives, n'hésitez pas à les amener au secrétariat du HCBN, Bahnhofstrasse, à la rue de la Garabienne, und dann haben die hier die zwei glücklichen Männer mit dem ganzen Eismeister-Team, wo wir sagen, yes, und Platz muss man unbedingt laufen, eben, vielleicht 2023, Schweizer Meistertitel, peut-être qu'on aura l'occasion d'avoir une place dédiée à un nouveau titre de champion suisse. Hey, das wär's für Just Drink TV, ça n'est tout pour l'émission Just Drink TV, à bientôt.